Und wenn man Blut schießt, ist das dann Kakarott? Ja. Oh. Was? Es war wie ein Kampf gegen meine Schwiegermütter gewesen. So habe ich mir immer meine Schwiegermütter vorgestellt. Oh. Ja, so Spinnen mit. Dunkel, redet grusig. Wenn ich mir ganz ehrlich bin und die Scheichel wegdenke, sieht es sogar ein bisschen aus wie meine Schwiegermütter. Nur ein bisschen. Aber gerade so sehr, dass Ja. es dich doch schon geil macht, gell? Nein, es hat schon ein bisschen Kilo mehr. Drei und drüber. Nochmal. Ich meine, mir kann ja nichts mehr passieren, Mann. Ich kann. Oh, was könnte passieren? Was ich schaue, ist zum Beispiel jetzt Eier aus, auch bei der Mayonnaise etc. Veganes Zeug oder dann halt Freilandhaltung Eier etc. Das Praktische bei mir ist, ich habe tatsächlich einen Hühnerstall, einen eigenen bei mir auf meinem Grundstück. Und ja, frischer kannst du Eier nicht mehr haben, gell? Außer nach dem Dusch. Ja. Ah. So. Ich gehe mal den einfachsten Weg machen. You are in the zone. Was für eine Zone? Friendzone oder was? Hundezone. Hundezone ist das gleiche wie Friendzone. Ah ja. Aha, das ja. ist uralt. Das ist ur, gell? Du kennst das, gell? Ula Bula. Ja, Mann, ich ja. bin nicht so alt, aber ich bin uralt. Siehst du mal, wie alt ich was bin? Das habe ich in meiner Jugend gelassen, Mann. Too sexy for my shirt. Too sexy for my shirt. So sexy it hurts. And I'm too sexy for Du hast eine Jugend gehabt. Ja, und dann was für eine, Alter. Was für eine! Da habe ich jeden Abend Bitches mit dich durchgenommen. Ja, was gibt's, wenn ich gerade 900 einlöse? Ja komm, ganz oder gar nicht. 99 ab! Bruder! Alter, das glaubst du ja nicht! Und wenn man Blut schießt, ist das dann Kakarott? Ja. Was? Ah, das ist wieder so ein Dragon Ball Thing, gell, Peter? Boah, schnell mit dem Pokéball. Das sind Zubats gewesen. Gang aus meinem Kopf raus. Pokémon Snap, Bruder! Gang aus meinem Kopf raus, Baby. So funktioniert das. Egal. Oh, Wow. Mann, ey, wo wolltest du? Ich habe nie gemerkt, was das. Also bitte, ich habe gar nicht geschnallt, dass der Südkorea-Musikhype so eine Phase ist. Aber meine Tochter ist so krass into dem Zeug. Sie hat mir jetzt Bilder gezeigt. Sie hat jetzt ein T-Shirt mit dieser BTS-Band drauf. Oh, Digga, aber, nein, ist das koreanischer Pop, gell? Ja, Digga, aber, Ach du Scheiße. Digga, BTS, die sehen einfach aus, als hättest du Backstreet Boys durch die Autowäsche gejagt. Wir sind verdammt, das ist ein Anzeichen der Apokalypse, die kommen davon. Ich hab keinen Bock mehr. Jetzt hau ich den Leck mir raus, du. Schau mal, wenn du den Leck mir drin hast, dann machst du das Spiel, hoppla hopp. Funktioniert nicht mit dem Leck. Du und der Fredi, ihr seid so wie eine verdammte Religion. Oder? Ich sage, ja, gerne, hier weißt du, mit dem Dings da am Morgen, ja komm, wir reden über Star Wars und so, gerne und so. Und wie es kommt mal einer irgendwo drin und sagt so, ich hätte der und der Teil scheiße gefunden. Und ihr so, oh mein Gott, verbrennt ihn, oh mein Gott, er findet, oh mein Gott, oh mein Gott. Man darf schon sagen, dass man etwas schlecht gefunden hat. Man muss einfach akzeptieren, dass man nicht recht hat. Aber das war. Hey Julian! Hey Ule Bule, hello! Schön, hast du erst jetzt eingeschaltet. Schade, wir wollen nachher Schön, auch hast du aber erst jetzt jetzt nein, nicht falsch verstehen. Schade, hast du nicht vorher eingeschaltet, schade, hast du jetzt erst eingeschaltet. Jawohl. Oh mein Gott, oh mein Gott.